Bin ich's? Oder bin ich's nicht? Wer ist's, wenn ich's nicht wär? Ein Reh ist Reh im Waldekicht, und selbst der Bär bleibt Bär. Ich sehe mich so, die anderen so. Ich weiß oft selbst nicht recht. Bin hier ich oder anderswo? Bin Herr ich oder Knecht? Bin ich ein Fürst, ein Bettelmann? Bin Heilige ich oder Hur? Bin ich ein Gigagantenbein oder ein Wuschel nur? Drei Hasen. Drei Hasen tanzen im Mondschein, im Wiesenwinkel am See. Der eine ist ein Löwe, der andere eine Möwe. Der dritte ist ein Reh. Wer fragt, der ist gerichtet. Hier wird nicht kommentiert, hier wird an sich gedichtet. Doch fühlst du dich verpflichtet, erheb sie ins Geviert und füge dazu den Purzel von einem Purzelbaum. Und zieh aus dem Ganzen die Wurzel und träum den Extrakt als Traum. Dann wirst du die Hasen sehen im Wiesenwinkel am See, wie sie auf silbernen Zehen im Mond sich wunderlich drehen, als Löwe, Möwe und Reh. Träume deine Träume in Ruhe. Wenn du niemanden mehr traust, schließe die Türen zu, auch deine Fenster, damit du nichts mehr schaust. Sei still in deiner Stille, wie wenn dich niemand sieht. Auch was dann geschieht, ist nicht dein Wille. Und im dunkelsten Schatten liest das Buch ohne Wort. Was wir haben, was wir hatten, was wir, eines Morgens ist alles fort. Sorry, war meine Schuld. Nicht schlimm. Vor einem Winter. Ich mach ein Lied aus Stille und aus Septemberlicht. Das Schweigen einer Grille geht ein in mein Gedicht. Der See und die Libelle. Das Vogelbeerenrot, die Arbeit einer Quelle.
Der Herbstgeruch von Brot. Bäume. Tod und Träne. Der schwarze Rabenschrei. Der Orgelflug der Schwäne. Was es auch immer sei, das uns über die Räume aufreißt und riesig macht und fällt in unsere Träume in einer finsteren Nacht. Ich mach ein Lied aus Stille. Ich mach ein Lied aus Licht. So geh ich in den Winter und so vergeh ich nicht. Ich nehme meine Hoffnung gleich einem lernenden Schatz aus meinem Herzen, ihren Kästchen für sie zwischen Rosen spazieren, verhätsche sie wie eine Tochter, eine Schwester oder Braut, betrachte sie endlos und verwahre sie wieder allein. Meine Hoffnung gleich einem lernenden Schatz aus meinem Herzen, ihren Kästchen für sie zwischen Rosen spazieren, behätsche sie wie eine Tochter, eine Schwester oder Braut, betrachte sie endlos und verwahre sie wieder allein.